Hallo und herzlich willkommen in der mystischen Welt. In unserer heutigen Folge von Europäische Prophezeiung geht es um das Lied der Linde. Das Lied der Linde ist eine alte Prophezeiung, welche man im Jahre 1850 im Stamm einer Linde bei Staffelstein in Franken gefunden hat. Es ist ein Lied bestehend aus 33 Strophen, welche die Vergangenheit sowie die Zukunft Deutschlands und Österreichs beschreiben. Bereits im Jahre 1894 beschrieb der Staffelsteiner Landrat in Badum sie als die große Linde. Mit einer Länge von etwa 16,5 Metern und einem Stammdurchmesser von ca. 7,60 Meter. Schon damals war sie nicht mehr die jüngste, sondern bereits dem langsamen Verfall ausgesetzt. Der einstige Umfang der Linde könnte 24 Meter betragen haben, so errechneten Sachverständige. Die Linde spross vermutlich um das Jahr 800 nach Christus aus. Seit etwa 1815 war der Stamm des mächtigen Baumes so hohl, dass ein Reiter samt Pferd darin Platz fanden und sich auch noch drehen konnten. Herzog Wilhelms Schwiegersohn, der französische Marschall Berthier, war es, dem dieses Vorhaben gelang. Im Jahre 1990 wurde die mehr als 1000 Jahre alte Linde leider endgültig entfernt. Kommen wir nun zum Sang der Linde von der kommenden Zeit. Alte Linde, bei der heiligen Klamm, ehrfurchtsvoll betast ich deinen Stamm. Karl den Großen hast du schon gesehen, wenn der Größte kommt, wirst du noch stehen. 30 Ellen misst dein grauer Stamm, aller deutschen Lande ältster Baum. Kriege, Hunger, schautest Seuchennot, neues Leben, wieder neuen Tod. Schon seit langer Zeit dein Stamm ist hohl, Ross und Reiter bargtest einst du wohl, bis die Kluft ihm deckte milde Hand, breiten Reif um deine Stirne Wand. Bild und Buch nicht schildern deine Kron, alle Äste hast verloren schon, bis zum letzten Paar, das mächtig zweigt, blätterfreudig in die Lüfte steigt. Alte Linde, die du alles weißt, teil uns gütig mit von deinem Geist. Send ins Werden deinen Seherblick, künde Deutschland und der Welt Geschick. Großer Kaiser Karl in Rom geweiht, Eckstein sollst du bleiben deutscher Zeit. 160, 7 Jahre Frist, Deutschland bis ins Mark getroffen ist. Hier eine kurze Anmerkung. Karl der Große wurde am 25. Dezember 800 die Kaiserwürde übertragen. Wenn wir jetzt die 160 mal die 7 Jahre Frist rechnen, erreichen wir die 1120. 1120 plus die 800 der Krönung kommen wir zum Jahr 1920. 1920 war das Jahr des Versailler Friedensvertrages. Weiter im Lied der Linde. Fremden Völkern fronnt dein Sohn als Knecht, tut und lässt, was ihren Sklaven recht. Grausam hat zerrissen Feindes Hand, eines Blutes, einer Sprache Band. Zehre Magen, zehr vom deutschen Saft, bis mit einmal endet deine Kraft. Krankt das Herz, sicht ganzer Körper hin, Deutschlands Elend ist der Welt Ruin. Ernten schwinden, doch die Kriege nicht, und der Bruder gegen Bruder ficht, mit der Sens und Schaufel sich bewährt, wenn verloren gegen Flint und Schwert. Arme werden reich des Geldes rasch, doch der arme Reichtum wird zur Asch. Ärmer alle mit dem großen Schatz, minder Menschen enger noch der Platz. Wenn wir diese drei Verse beisammen nehmen, Arme werden arm des Geldes rasch, damit könnte die Inflation von den Jahren 1914 bis 1923 gemeint sein, wodurch der Aufstieg Adolf Hitlers und seiner NSDAP im Jahre 1933 ermöglicht wurde. Dazu dann der Vers, krankt das Herz, sicht ganzer Körper hin, Deutschlands Elend ist der Welt Ruin. Dies kann so interpretiert werden, dass Deutschlands Elend, nämlich die Inflation und der dadurch resultierende Aufstieg Adolf Hitlers, zum Weltenruin
nämlich dem Zweiten Weltkrieg, geführt haben. Nun weiter im Text. Da die Herrscher Throne abgeschafft, wird das Herrschen Spiel und Leidenschaft, bis der Tag kommt, wo sich glaubt verdammt, wer berufen wird zu einem Amt. Bauer heuert bis zum Wendetag, all sein Müh ins Wasser nur ein Schlag, Mahnwort fällt auf wüsten Sand, Hörer findet nur der Unverstand. Wer die meisten Sünden hat, fühlt als Richter sich und höchster Rat, raucht das Blut, wird wilder nur das Tier, Raub zur Arbeit wird und Mord zur Gier. Rom zerhaut wie Vieh die Priesterschar, schonend nicht den Greis im Silberhaar. Über Leichen muss der Höchste fliehen und verfolgt von Ort zu Orte ziehen. Hier erinnere ich an die anderen Teile der europäischen Prophezeiungen, wo man auch immer wieder hört, dass der Papst aus Rom und dem Vatikan fliehen muss. Gott verlassen scheint er, ist er nicht, felsenfest im Glauben, treu der Pflicht. Leistet auch in Not er nicht Verzicht, bringt den Gottesstreit vors nahe Gericht. Winter kommt, 3 Tage Finsternis, Blitz und Donner und der Erde Riss. Bet daheim, verlasse nicht das Haus, auch am Fenster schaue nicht den Graus. Eine Kerze, die ganz allein gibt, wofern sie brennen will, dir Schein. Giftiger Odem dringt aus Staubes Nacht, schwarze Seuche, schlimmste Menschenschlacht. Gleiches allen Erdgeborenen droht, doch die Guten sterben selgen Tod. Viele Getreue bleiben wunderbar, frei von Atemkrampf und Pestgefahr. Eine große Stadt der Schlamm verschlingt, eine andere mit dem Feuer ringt. Alle Städte werden totenstill, auf dem Wiener Stephansplatz wächst Dill. Zählst du alle Menschen in der Welt, wirst du finden, dass ein Drittel fehlt. Was noch übrig, schau in jedes Land, hat zur Hälfte verloren den Verstand. Wie im Sturm ein steuerloses Schiff, preisgegeben einem jedem Riff, schwankt herum der Eintagsherrscher Schwarm, macht die Bürger ärmer noch als arm. Denn des Elends einz'ger Hoffnungsstern, eines besseren Tags ist endlos fern. Heiland, sende den du senden musst, tönt es angstvoll aus der Menschen Brust. Nimmt die Erde plötzlich andern Lauf, steigt ein neuer Sonnenstern herauf. Alles ist verloren, hier es noch klingt, alles ist gerettet, Wien schon singt. Ja, von Osten kommt der starke Held, Ordnung bringt der verwirrten Welt, weiße Blumen um das Herz des Herrn, seinem Rufe folgt der Wackre gern. Alle Störer er zu Paaren treibt, deutschem Reiche deutsche Rechte schreibt. Bunter Fremdling, unwillkommener Gast, flieh die Flur, die nicht gepflügt du hast. Gottesheld, ein unzertrennlich Band, schmiedest du um alles deutsche Land. Den Verbannten führtest du nach Rom, großer Kaiser Weihe schaut ein Dom. Preis dem 21. Konzil, das den Völkern weist ihr höchstes Ziel und durch strengen Lebenssatz verbürgt, dass nun reich und arm sich nicht mehr wirkt. Deutscher Nam, der du littest schwer, wieder glänzt um dich die alte Ehr, wächst um den verschlungenen Doppelast, dessen Schatten sucht gar mancher Gast. Dantes und Cervantes, welcher Laut, schon dem deutschen Kinde vertraut. Und am Tiber wie am Ebro-Strand liegt der braune Freund von Hermannsland. Auch hier wieder ein kurzer Hinweis. Tiber und Ebro sind spanische und italienische Flüsse. Wenn der engelgleiche Völker hört, wie Antonius zum Wanderer wird, den Verirrten barfuß Predigt hält, neuer Frühling lacht der ganzen Welt. Alle Kirchen einig und vereint, einer Herde einz'ger Hirt erscheint. Halbmond mählig weicht dem Kreuze ganz, schwarzes Land erstrahlt im Glaubensglanz. Reiche Ernten schau ich jedes Jahr, weiser Männer eine große Schar. Seuch und Kriegen ist die Welt entrückt, wer die Zeit erlebt, ist hoch beglückt. Dieses kündet deutschem Mann und Kind,
leidend mit dem Land die alte Lind. Dass der Hochmut macht das Maß nicht voll, der Gerechte nicht verzweifeln soll. Liebe Freunde, das war das Lied der Linde. Diesmal eine verhältnismäßig recht kurze Analyse. Ich möchte darauf hinweisen, dieser Kanal ist rein für die Analyse der Prophezeiung. Hier soll keine politische Debatte losgetreten, ausgelöst, irgendeine Seite bestärkt oder sonstiges werden. Wenn es euch gefallen hat und ihr weitere Prophezeiungen hören wollt, abonniert den Kanal, lasst einen Kommentar da und teilt gerne die Videos auch mit euren Freunden.